Habts en schwaren Einsatz gehabt. So was Grausigs hab ich mei ganz Leben noch nie gesehen. Das Bildl wer ich wahrscheinlich nie wieder los aus meinem Kopf. Das is mir in meine 25 Jahr als Kommandant noch net untergekommen, dass ich so was noch erleben muss. Wie se alle da gelegen sind. Kreuz und quer. Übereinander. Du stehst hilflos da und kannst nix machen. Das is ja furchtbar. Wie viel sind denn, du weißt schon? Na ja. Ich tät sagen, mindestens 3.000, 4.000. War das ein Zugunglück? Sattelzug von der Brauerei. Fahrt der Depp mit 60 in die Kurve rein. Und patsch, das ganze Bier auf der Straß. Alles hin. Das sind solche Deppen. Was haben Sie eigentlich? Ja. Ja, ja, Franz, dann lieferst du das Kindergartenfest. Ja. Hey, jawohl. Johann, du machst die Hüttenparty. Jawohl. Das gibt's doch net. Das gibt's doch net. Warum immer ich? Ja, Sebastian, und du lieferst bitte das Feuerwehrfest. Ja? Das is doch einfach net fair. Ja, was is schon fair, gell? Wer ist jetzt die Schnapsbitte? Aber es schaut aus, als hätt's en schwaren Einsatz gehabt. Wo hat's denn brennt? Beim Hindelbauern. Beim Hindelbauern? Uiuiui, hat's Feld erwischt? Das Wohnhaus, die Stall oder die Viecher? Nein, nein. Oh, Gott sei Dank alles net so schlimm. Die Feuerwehr von Niederasbach hat ja das Schlimmste verhindern können. Die Niederasbacher, waren die eher da als wie es? Ja, waren's. Ja, aber wart einmal, die haben doch 10 Kilometer weiter weg vom Hindelhof als wie ihr. Ja, aber die haben offensichtlich einen Maschinisten, der das Löschfahrzeug regelmäßig tankt. Au weh. Super! Und die anderen löschen schon, während wir an der Tankstelle stehen. Schand! Ja, das können wir uns die nächsten 20 Jahre anhören. Dankeschön! Scheiße, Männer, Männer, au weh, Feuerwehreinsatz. Fix. Was ist los? Wo brennt's? War ja Herrschaftszeit. Sag mal, kannst du das da lesen? Da steht Wald- und Feldbrand in Eckerting, aber ich meld euch jetzt gleich mal nicht einsatzbereit. Bist du narrisch? Natürlich sind wir einsatzbereit, wenn uns die Kameraden brauchen. So wie es beieinander seid, kann euch bestimmt keiner brauchen. Außerdem, wer möchte denn von euch noch fahren? Bringt's mich zum Auto? Ja. Fahr schon. Nix da, ihr seid doch eine Gefahr für die Allgemeinheit. Nein, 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 nein. Wir müssen löschen. Und du musst uns hinfahren. Ich euch zum Feuerwehrhaus? Nein. Gewiss net, sonst bin ich auch noch der Depp. Net zum Feuerwehrhaus, direkt zum Brand nach Eckerting. Ja, oder? Ihr seid schuld, wenn unschuldige Menschen zu Schaden kommen. Weil beim Feldbrand, da wird jeder Kamerad gebraucht. Jeder. Jeder Kamerad. Jeder. Also gut, auf euer Verantwortung. Und ich bleib 200 Meter davor stehen. Sowieso. Packen wir's? Ja. Halt dich mal vor zum Sicher. Nein, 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 du bleibst, du bleibst. So, so, bleib. Feldbrand, mach dich. Also, ihr habt echt einen Vogel. Oh, Respekt, Flo. Das haben sie auch noch nie gesehen, die Eckertinger, dass einer ein Glutnest ausspeit. Ja, das war zwar auch nicht schlecht, Alter. Du sagst dann, wir saubern den Löschgrupp und alles ausbissle. Alter, da wollten fünf Halbe raus. Ja, Resi, Machst uns noch vier nei, bitte. Bist du sicher? Ja, freilich. Das ist eine gute Idee. Wir müssen ja unsere Löschtanks auch wieder auffüllen.